Zwee, zwo, zwei, zwoi, bedeutet das alles das Gleiche? Ihr stellt mir Mundartfragen und ich beantworte sie euch. Los geht's. Zuerst mal ja. Grundsätzlich steht das alles natürlich für die Zahl 2. Aber die verschiedenen Aussprachen sind nicht einfach nur nach Dialekt unterschiedlich. Tatsächlich macht man in vielen Dialekten im Schweizerdeutschen eine Unterscheidung, je nachdem, welches Geschlecht das Nomen hat, über das man redet. Also sagt man zwei Männer, aber zwei Frauen und zwei Kinder im gleichen Dialekt. Die Regionen, wo das so gesagt wird, sind hellblau eingefärbt. Es gibt auch noch eine abgeschwächte Variante, wo man sowohl zwei Männer als auch zwei Frauen sagt, aber zwei Kinder. Die Regionen sind auf der Karte rosarot. Und überall, wo es gel ist, sagt man einfach immer zwei, egal welches Geschlecht. Vereinzelt gibt es auch noch andere Verteilungen der Formen. Die Flexion vom Zahlenwort 2 ist übrigens in der ganzen Schweiz rückläufig. So sagen es nämlich die Leute unter 40. In den meisten Regionen sagt man nur noch zwei. Und bevor du jetzt einen Kommentar schreiben: „Ich sage aber nicht zwei, sondern zwei.“ Keine Angst. Das Plus-Minus da zeigt an, dass du mitdenkt bist. Die Varianten der Aussprache sind der Einfachkeit halber auf dieser Karte einfach nicht angezeigt. Schreib mir gerne in den Kommentar, ob du das 2 noch flektierst und wenn ja, wie. Und mach das Plus weg für noch mehr Mundartwissen.